Im Namen der Europäischen Bewegung Bayern gratuliere ich den slowenischen Unionsbürger und Bürgerinnen sehr herzlich zu ihrem Nationalfeiertag. Die reiche Kultur und Tradition Sloweniens ist uns sehr vertraut. Einmal durch zwei sehr aktive Mitglieder, slowenische Mitglieder in unserem Verband, und dann durch die Aktivitäten des slowenischen Generalkonsuls, die uns seit 2004 regelmäßig zu interessanten Veranstaltungen einladen. Ganz besonders hervorheben möchte ich die letzte Veranstaltung im Januar 2000 dieses Jahres. Mit der Generalkonsulin Frau Urtel hatten wir ein Konzert im Künstlerhaus zu Beethoven und Slowenien. Wir befinden uns in schwierigen Zeiten, aber vielleicht können wir auch daraus eine Lehre ziehen, dass wir nur zusammen stark sind, dass wir nicht immer streiten um Kleinigkeiten, sondern in den großen Dingen zusammenhalten. Dieses Jahr können wir nicht zusammen feiern, aber ich bin sicher, dass wir nächstes Jahr wieder zusammen den Nationaltag feiern können. Ich habe hier ein Auszug aus einer Rede des amerikanischen Präsidenten 1933, die Franklin D. Roosevelt, dass er anlässlich seiner Wahl nach der großen Finanzkatastrophe in Amerika gehalten hat. Und das, obwohl es so lange her ist, passt sehr gut zu uns. Sie kennen nur die Gesetze einer Generation von Egoisten. Sie besitzen keine visionäre Kraft, und wo diese fehlt, gehen die Menschen zugrunde. Die Geldwechsler sind von ihren Hochsitzen im Tempel der Zivilisation geflüchtet. Jetzt können wir diesen Tempel den uralten Wahrheiten wieder zurückgeben. Wie weit uns das gelingen wird, hängt von dem Ausmaß ab, in dem wir soziale Werte schaffen, die edler sind als bloßer geldlicher Gewinn. Das Glück liegt nicht im bloßen Geldbesitz. Es liegt im Stolz auf die erreichte Leistung und in der Freude an der schöpferischen Arbeit. Die Freude und die moralische Antrieb der Arbeit dürfen nicht länger über der hektischen Jagd nach vergänglichen Gewinnen vergessen werden. Ich wünsche Ihnen einen schönen Nationalfeiertag und wir leben zusammen in einem starken Europa. Danke.